Ein Loblied auf den Schöpfer. Lobe den Herrn, meine Seele. Herr, mein Gott, wie groß bist du? Du bist mit Hoheit und Pracht bekleidet. Du hüllst dich in Licht wie in ein Kleid. Du spannst den Himmel aus wie ein Zelt. Du spannst den Himmel aus wie ein Zelt. Ein graues Zelt von Mal zu Mal, dann ist es wieder Azul oder Persisch. Und dann ist es wieder so Bergini nach Türkei oder Spanien oder nach Italien oder nach was weiß ich. La Paz und Bolivia, blau. Blau ist auch die Sehnsucht. Du verankerst die Balken deiner Wohnung im Wasser. Du nimmst dir die Wolken zum Wagen. Du fährst einher auf den Flügeln des Sturmes. Das Wasser wird hier auch genannt. Und der Himmel und die Farben, die Farbpsychologie. Und die Pflanzen, die Pracht der Blumen. Und das wird ausgewogen in etwas Herrliches, Anregendes, Vitalisierendes, Erneuerndes geschildert. Und wenn es regnet und man sieht, au, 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 jetzt ist es bald passiert, ich wäre in die Falle der Hochtechnologie geraten und auf die Antriebssteuerung samt Motor drauf drüber gestolpert, auf das Öl von BP oder von Castrol, und das hätte mein Leben gekostet. Dann wäre mein Sohn gescheitert, meine Nachkommen dahin, meine Möglichkeiten geschwunden. Schau, siehe dort, du trägst ein Kleid der Herrlichkeit, drei Rosen, Eva, Rose, Marie, lass ich grüßen. Siehe dort, so schön, Ecce Homo sollte der Mensch sein. Und leider, die Braut, die hat es nie gegeben. Die war nicht hier. Und den Maibaum hat niemand erklettern können, weil kein Incentive oben war. Verstehst? Die Kaufkraft des Maibaums war nicht gedeckt. Es hängen nur Leichenfetzen drauf. Weiß gedüngte Leichentücher. Und das ist nicht nur Betrug, es ist nicht klug. Der Baum, es hat sich gespalten. Es ist nirgend in Österreich und in Deutschland ein einziger Spross herausgewachsen. Nur Spalten und Küfte. Heut, das ist ein Spalt. Pass auf, dass niemand reinfällt.